Die Eroberung des Himmels in Form eines Wettbewerbs ist Thema der rasanten Straßenparade Firebirds. Sechs Flieger machen sich in ihren einfallsreich konstruierten Kisten, unterstützt von hochmotiviertem Bodenpersonal, auf, die Lüfte zu erobern. Sie lassen die 20er Jahre aufleben, die tollkühnen Helden aus sechs Nationen. Der Staub der weiten Welt hat Pioniergeist in ihre Gesichter gebrannt. Benzingeruch scheint ihr Lebenselixier. Doch zunächst kämpfen sie todesmutig um die beste Startposition und die Gunst des Publikums. Wer hat die schönste und flugtauglichste Maschine? Da knattert das Schleudersitzgefährt der Teutonen durch das Publikum. Der russische Vertreter lässt den Motor und die Muskeln spielen. Der Amerikaner dreht seinen Propeller auf, dass die Haare fliegen. Die Firebirds ziehen wild entschlossen durch die Stadt. Unterstützt von einer hochmotivierten Bodencrew aus ortsansässigen Amateurschauspielern. Die Piloten wollen nur eins, gewinnen. Und dafür ist jedes Mittel recht. Die Zuschauer werden getrieben, ausgefragt, müssen schieben und mitzittern. Nur die Fanfare Le Snob bewahrt die Haltung und führt die Parade zum großen Spektakel an. Großen Start ins Reich des Schwarzen Engels. Es ist auch immer sein Segen, um den die Piloten kämpfen müssen. Dieser dekadent morbide Vertreter der Himmelszunft tauft, segnet und leitet den Wettbewerb in frommer Willkür und vornehmlich zur eigenen Erbauung. Nach ihrer Parade durch die Stadt an der Rampe angekommen, feiern die Helden die erste Etappe. Höhepunkt sind die Starts der Firebirds auf der Abschussrampe. Doch sie enden so spektakulär wie jämmerlich. Trotzdem werden die gescheiterten Helden gefeiert und für einen der Piloten erfüllt sich sogar der ersehnte Traum. Der schwarze Engel geleitet ihn in sein luftiges Reich.